Wir sind Anna und Marlene und das ist Baltus, unser neues und insgesamt zweites Segelboot. Dieses alte, sehr günstige Boot will Marlene komplett renovieren, sodass es wieder hochseetauglich und bewohnbar ist. Unterstützt von Saily. Ich möchte in mein neues 7,70 Meter großes Segelboot einen Holzofen einbauen, um mit Feuer heizen zu können, damit ich auch im Winter darauf leben kann. Holzöfen sind auf Segelbooten nicht sehr üblich, aber ich habe mit Annas Opa Heiko einen Experten dabei, der schon auf einigen Booten diese Öfen eingebaut hat. Im letzten Video haben wir bei Baltus den großen Schrank rausgesägt. Da soll der Ofen hin. Dann haben wir Schutzbleche zurechtgeflext und gebogen und zudem 4 Aufhängungen selber gebaut und an den Ofen geschweißt, sodass wir den Ofen an die Wand hängen können. Richtige Profis haben dann nach unseren Schablonen die Ofenrohre zusammengeschweißt und nun ist die Frage, passen diese Rohre und der Ofen wirklich ins Boot rein? Und dann kommt der große Einheitstest. Kann ich den Ofen aufheizen, ohne dass an der Decke oder sonst wo irgendwas anfängt zu schmelzen oder gar zu brennen? Und so viel schon mal vorab, genau das ist leider der Fall. Viel Spaß mit diesem Video. Back at the boat. Und der Ofen ist einfach schon fest angeschraubt. Wie geil ist das denn? So wird er da hängen. Hier unten hat er Platz. Das Blech ist gleichzeitig festgeschraubt. Hier habe ich überall Muttern zwischen, dass hier Platz ist zur Isolation. Hier oben kommt noch irgendwas anderes zwischen. Da habe ich jetzt erstmal einen Keil. Und so hängt er da. Das Blech hier unten passt auch einfach passgenau. Richtig krass, wie wir das ausgemessen haben und mit Schablonen und so. Ich hätte niemals gedacht, dass das so mit Zeitungspapier-Schablonen und so einfach so passgenau passt. Richtig cool. Und jetzt geht's daran, ein Loch ins Boot zu sägen fürs Ofenrohr. Hier ist schon ein ganz kleines, um die Mitte zu markieren vom Ofenrohr. Und jetzt gehe ich raus und ja, mache da mit einer Stichsäge ein Loch rein. Es geht voran, sehr, sehr langsam, ey. Der Winter ist bald wieder vorbei und der Ofen ist immer noch nicht drin. Aber Hauptsache, es geht irgendwie voran. Hier bohre ich jetzt noch ein Loch rein, hier irgendwo in die Nähe des Striches und dann wird gesägt. Und Heiko macht mich ganz neidisch. Sein Ofen läuft und sitzt da im Warmen. Spaß, natürlich kommt er gleich wieder. Aber ich glaube, er macht sein Boot warm, damit wir uns da zumindest aufwärmen können. Los geht's! Da hinten hoch, oder? Er muss hier auch, weil hier ist das Boot. Ne? Ja, kannst du auch sehen. Musst du nur vorne runterhalten, denn. Na, lass mich doch mal eben. Vielleicht kann er noch ein Stück sägen. Nein, brauchst du nicht. Wenn du Wasser holst. Brauchst du nicht. Wisst ihr, was noch mehr qualmt als mein zukünftiger Ofen? Mein Kopf, wenn ich ans Thema Internet auf Reisen denke. Denn jedes Mal, wenn wir eine Ländergrenze übersegeln, ist unser Internet oder sogar unser Netz weg. Kaum im Hafen angekommen, geht's dann nicht auf eine spannende Erkundungstour, sondern auf die Suche nach dem nächsten öffentlichen WLAN, um nach SIM-Kartenshops zu suchen. Und häufig gab's dann erst nach stundenlanger Suche und komplizierter Aktivierung der SIM-Karte endlich wieder Internet. Aber seit ich Saily nutze, ist das endlich vorbei. Saily ist eine eSIM, das heißt, ich benötige keine physische SIM-Karte mehr. Einfach App downloaden, Datenpaket aktivieren und zack, bin ich wieder online. Jetzt können wir noch auf dem Wasser Saily fürs nächste Land aktivieren und wir brauchen nicht mehr einen Fuß an Land zu setzen, um Internet zu haben. Mit dem Code Anna und Marlene bekommst du exklusiv 15% Rabatt. Lade dir dafür die App runter oder geh auf saily.com/Anna und Marlene. Falls du nicht sicher bist, ob dein Handy eSIM-kompatibel ist, kannst du das direkt auf Saily auschecken. Also vielen Dank an Saily und jetzt geht's weiter ans Werk.
Noch ist es zu lang und muss abgeflext werden unten. Oh, der Schornstein ist drin. Unten auch? Ja. Ja. Das will ich sehen. Bisschen neugierig. Mal an, wie weit wir. Ja, das ist nicht so viel. Nein, das weiß ich. 3-mal abgesägt und noch zu kurz. So viel. Ach, das ist 100%ig. Jo. Genau wie das muss. Ja, ich kann es selbst kaum glauben, dass die Rohre tatsächlich so passen. Jetzt müssen wir die Rohre nur noch fixieren können. Und zudem muss alles über Deck wasserdicht sein. Wir haben hier draußen ja das Adapterstück, auf welches später der Schornstein gedreht wird. An dieses Adapterstück haben wir in der letzten Folge einen Ring schweißen lassen. In genau dem Winkel, in dem auch der Bootsaufbau abfällt. Damit zum einen der Schornstein, den wir später dran schrauben, nicht schräg an Deck steht und außerdem das Rohr unter Deck, welches im 90-Grad-Winkel an die Decke trifft, auch passt. Hast du hier den Brenntest gemacht? Ja. Doch bevor wir die Teile jetzt anschrauben, müssen sie noch dort, wo sie das Plastikboot oder die Holzdecke berühren, isoliert werden, damit nichts schmelzen oder gar brennen kann. Dieses Material ist Isolationsmaterial, welches auch bei hohen Temperaturen nicht brennen kann. Damit umwickeln wir das Ofenrohr überall, wo es sonst Kontakt mit dem Boot hätte. Dafür basteln wir jetzt erstmal wieder eine Schablone, um dann das Isolationsmaterial passgenau auszuschneiden. Dann isolieren wir die kritischen Stellen zusätzlich noch mit Alufolie. Ich hätte nie gedacht, dass diese Arbeiten ausreichend sind, damit das Deck eines Plastikbootes nicht schmilzt. Aber Heiko hat es halt mittlerweile bei so vielen Booten getestet, also habe ich da vollstes Vertrauen. Jetzt krempelt das um. Ja! Das darf ja nicht bis ans Silberpapier. Was? Nicht bis ans Silberpapier. Zu spät! Na gut, nützt ja nicht. Den Draht, den lassen wir noch dran, ne? Ja! Wir kontern jetzt den oberen Ring mit dem unteren Ring hier und dadurch wird erstens oben alles wasserdicht und zudem haben wir einen fixen Punkt, wo dann jeweils weitere Rohre gesteckt werden können. Unten das große Ofenrohr und oben an Deck der Schornstein, der darauf geschraubt wird. Tada! Ist drauf! Und dann steht tatsächlich der erste kleine Test an, bevor ich dann nochmal, wenn die Dichtungsmasse getrocknet ist, einen großen Test mache. Tja, haben wir was fertig gekriegt, aber jetzt weiß ich, wie lange das dauert, ne? Ja. Was das für ein Aufwand ist. Ja, durch den Bogenkabel würde es ja noch schlimmer, ne? Das war eine Menge Arbeit. Danke, Heiko. Ja, bitte. Ohne dich wäre das nicht Wäre schwer gewesen. gegangen. So Leute, ihr habt gesehen, der Ofen ist eingebaut und wir haben den ja sogar schon mal testweise ein bisschen angemacht. Und jetzt ist der Tag der Tage, es ist alles getrocknet und es sind einfach minus, weiß ich nicht wie viel Grad, also das Hafenbecken ist gefroren und so. Und jetzt werde ich mich daran machen, den einmal richtig durchzuheizen und zu gucken, ob was passiert, ob das Schiff abbrennt oder so. Weil es ist natürlich die Gefahr bei einem Ofen, bei der Durchführung, dass das Rohr viel zu heiß wird und dass dann irgendwie das Deck anfängt zu schmelzen oder die Holzverkleidung von innen schwarz wird oder sogar ja irgendwann anfängt zu brennen oder so. Das darf auf gar keinen Fall passieren und sonst muss man natürlich auch gucken, ob er gut abzieht oder ob irgendwo drin Rauchentwicklung entsteht und so. Das darf alles nicht passieren. Im Worst Case kann man natürlich, während man den Ofen richtig voll ballert mit Holz und unten aufmacht, richtig viel Luft zufügt,
gibt. Ja, im Worst Case kann man vielleicht einschlafen oder vergisst es, hat draußen Segel-Action, irgendwas und dann wird der richtig, richtig heiß. Im Worst Case kann er ja sogar anfangen zu glühen. Das war bei Hifandeli einmal so. Und sogar dann darf halt nichts passieren. Und genau das werde ich jetzt checken, indem ich den mal richtig hochfahre. Und das wird auch das erste Mal sein, dass ich diesen Winter schöne Temperaturen an Bord habe. Das hat ja schon mal gut geklappt. Er ist schon mal angeheizt. Und jetzt lege ich ordentlich Holz nach und lasse den richtig, richtig aufheizen. Worst Case, darf hier halt trotzdem kein Deck schmelzen, nichts schwarz anschmorgeln, das Holz oder so. Das Ofenrohr nicht zu heiß werden. Und das werde ich jetzt alles beobachten und währenddessen das komplette Schiff aufräumen, weil es ist hier absolutes Chaos. Überall ist noch Schleifstaub vom Holz und überall liegt Werkzeug rum. Außen muss noch die Fuge gemacht werden um diesen Niro-Ring rum. Das mache ich, während hier der Ofen einmal richtig einheizt. Ah, Leute, dafür hat sich doch die ganze Arbeit gelohnt, Mann. Dass es da jetzt knistert und vor sich hin lodert. Oh Mann, ey, wie schön. Es wird auch schon erstaunlich warm hier. Und genau, jetzt ist es wichtig, das alles zu beobachten. Ich habe sogar zur Not einen Eimer mit. Das Hafenbecken ist zwar gefroren, aber da werde ich schon irgendwie Wasser rausbekommen. Ist ja nicht durchgefroren. Weil zur Not ist es das Gute bei einem Holzofen, einfach Wasser rüber. Dann ist es aus. Und wer erinnert sich, was nochmal hier drin verstaut ist, was jetzt rauskommt, weil der Ofen eingebaut ist? Wer sich daran erinnert, was hier drin ist, schreibt es kurz in die Kommentare. Ich warte kurz 3 Sekunden. 1, 2, 3. Hier sind Steine drin. Die hatte der Voreigner hier reingepackt, um irgendwie das auszutrimmen, weil die andere Seite, also Backbord, wiegt ein bisschen mehr irgendwie. Keine Ahnung, hatte leicht Schlagseite. Und diese Steine, die können jetzt raus, weil der Ofen ist drin und der Ofen wiegt 15 und die Rohre nochmal 10 oder so. Die Steine sind aber nochmal deutlich mehr. Deswegen bin ich sogar leichter unterwegs, obwohl ich jetzt einen fetten Ofen drin habe. Also kommen jetzt die Steine raus. Jo, ich krieg die gar nicht an einem Stück raus. Hier, für Steine. Da seht ihr die komplette Tüte. Ich kann die gar nicht... ja nicht herziehen, ey, Alter. Perfekt. Oh, wie krass, ey. Es wird einfach warm. Das ist so krass. Ich sehe mich schon. Nächsten Winter kann ich auf Baltes pennen. Noch sieht alles gut aus.
Mega, ey. Das ist so geil. Ihr wisst gar nicht, wie gut das kommt, ey. Nach so vielen Wochen hier in der Kälte arbeiten. Boah, das ist so geil. Krass. Und bald wird es wieder wohnlich. Oder auch nicht, denn das nächste Projekt oder das nächste große Projekt, neben ganz viel Kleinarbeiten, wenn ich im Sommer wieder hier bin, wird das Ruder sein. Also wahrscheinlich werde ich ein neues Ruder bauen oder ja, mal gucken. Und auch die Konstruktion komplett ändern. Also vielleicht eins bauen, was man hinten ranhängen kann und das unten komplett wegflexen und das Loch dazu laminieren. Aber mal sehen. Deswegen wird wahrscheinlich das nächste Mal, wenn ich hier bin, auch schon wieder das nicht mehr so wohnlich sein, wie ich es jetzt gleich machen werde. Ist halt noch eine Baustelle. Aber wenn es fertig ist, dann wird es richtig nice. Okay, mittlerweile ist es hier richtig warm drin. Der Ofen hat richtig Temperatur und ich habe eine Stelle entdeckt, wo es anscheinend nicht gut isoliert ist. Und zwar ist ja hier hinten noch so ein Blech dran, auch zur Isolation. Und hier oben habe ich das so abgehebelt, weil ich wollte mir noch was überlegen, wie ich da den Abstand halte oder ob ich da sogar so Isolierungszeug zwischen mache oder einfach nur Luft. Eigentlich reicht auch Luft, aber ich habe nicht gesehen, dass das hier fast anliegt. Dahinter, das könnt ihr jetzt nicht sehen, aber ich habe das gerade entdeckt, sind so Blasen, also da löst sich der Lack. Und auch auf der Seite ist es so warm. Also richtig warm und auch hier seht ihr Blasen. Hier habe ich es nämlich als erstes entdeckt. Da seht ihr ganz kleine Blasen und boah, wenn ich es anfasse, ist es auch richtig heiß. Und ja, da schmilzt der Lack quasi wieder. Also ich kann den da richtig abziehen und die Blasen so zerstören. Seht ihr das? Das ist hier der Lack. Als schnelle Lösung jetzt erstmal hier noch Holz zwischen machen. Voll Angst, mich zu verbrennen, ey. Yes. Aber da muss anscheinend echt noch was getan werden. Das Wichtigste ist aber, also das ist easy, da kann man easy was zwischenschieben. Das Wichtigste ist oben, dass es da nicht irgendwie anfängt zu schmelzen, das GFK oder so. Aber da prüfe ich die ganze Zeit. Das wird heiß, es ist sogar schon mittlerweile so heiß, dass ich es nicht mehr anfassen kann, aber ich weiß halt nicht, wann der GFK-Schmelzpunkt ist. Aber das Holz sieht noch gut aus und hell. Wenn das jetzt irgendwie dunkel wird, dann ja, schnell Ofen aus und dann muss dann noch besser isoliert werden, aber ich glaube nicht. Hoffentlich nicht, weil das ist so viel Arbeit. Ich hatte hier ja den Schrank ausgesägt und hier sind jetzt ja die offenen Holzflächen, die ich eigentlich jetzt lackieren wollte. Aber dadurch, dass ich jetzt festgestellt habe, dass der Lack da anfängt zu schmelzen, warte ich, glaube ich, nicht, dass es zu heiß wird. Ich beobachte erstmal das andere. Und das nächste Mal, wenn ich dann beim Boot bin, werde ich das dann höchstwahrscheinlich lackieren, weil ich glaube nicht, dass es hier auch so heiß wird. Das kann eigentlich nicht. Aber ich will es jetzt hier nicht lackieren und dann am Ende, ja, keine Ahnung, ist es jetzt gerade zu heiß und später ist es aber heute Nacht -3 Grad. Und dann kommt der Lack damit irgendwie nicht klar, weil der Hitzeunterschied so groß ist. Ich habe keine Ahnung, aber ich glaube, das lasse ich lieber. Aber ich habe das hier jetzt relativ schön hinbekommen. Draußen geht es jetzt dann weiter mit dieser einen Fuge. Ich weiß noch nicht, wie heiß das da ist. Dieser Ring, muss ich gleich mal gucken, ob ich die Fuge da ziehen kann. Hier wollte ich jetzt um diesen Ring hier einmal eine schöne Fuge ziehen, weil das ist ja blöderweise nicht mit rausgequetscht. Ey, ich kann das mega gut. Ich habe einfach richtig was gelernt im Sommer beim Tischler mit Fugen ziehen, weil der Marco konnte ja aus der Tube eine Fuge ziehen, ohne danach noch so einen Schaber hier zu benutzen, um das schön zu machen, sondern direkt aus der Tube richtig schön. Das habe ich nicht an allen Stellen hingekommen, deswegen gehe ich noch mal rum.
Aber das wird gerade richtig sauber, also ich habe da richtig was gelernt. Ich freue mich gerade richtig, ey, über so eine Kleinigkeit. Und genau das ist es doch eigentlich, Mann. Einfach vor so einer Aufgabe wie Ofeneinbau so komplett überfordert sein und auch noch bei den Arbeiten zu denken, holy shit, so ich brauche Hilfe. Und Gott sei Dank finde ich ja auch immer Hilfe mit zum Beispiel dem Tischler oder Annas Opa oder vielen anderen. Aber dann beim zweiten Mal, wenn man sowas macht, wer weiß, wann ich nochmal einen Ofen einbaue, dann zu merken, holy shit, ey, ich kann es jetzt einfach oder ich komme alleine viel weiter, ist einfach so nice. Hier ist eine Fuge, man sieht sie einfach gar nicht. Hier seht ihr die. Richtig gut geworden. Gar keine Klägerei. Das hier oben, das wird jetzt noch gereinigt mit Nitro. Aber das werde ich wohl nicht jetzt machen, weil dann kommt man wieder in die Fuge, die ja noch nicht getrocknet ist. Dann mache ich da wieder alles, ja, mache ich da eine Klägerei. Deswegen muss das trocknen und dann mache ich das im Sommer. Ist so komisch, solche Bootsarbeiten dann immer so im 3-Monats-Takt einfach weiterzumachen. Aber dafür komme ich ganz schön gut voran und es macht ultra Spaß, aber damit ist das Ofenprojekt jetzt abgeschlossen. Balthus wird wieder eingelagert hier und dann bin ich in 3 Monaten zurück. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und der Einblick in die Bootsarbeiten allgemein und die zweite Staffel von ich kaufe ein Boot für 1.000 € und mache es wieder hochseetauglich und bewohnbar. Und nächste Woche, Leute, geht es dann mit diesem wunderschönen Boot hier im Hintergrund weiter. Wir werden durch Spanien und durchs Mittelmeer segeln und freuen uns schon übelst drauf. Die nächsten 3 Monate gibt es also endlich wieder Segelvideos. Da haben ja auch schon einige drauf gewartet. Aber ich freue mich auch schon wieder in 3 Monaten bei Balthus zu sein und die nächsten Arbeiten zu starten. Vielen Dank, dass ihr das alles so feiert. Und vielen Dank auch an Saily fürs Sponsoren des Videos. Schaut gerne mal beim Link in der Videobeschreibung und bei Saily vorbei. Wir sehen uns jetzt nächste Woche wieder. Peace out!